Hallo Leute, willkommen zurück zu The Walking Dead Survivors. Heute mit einem neuen Video, einem fantastischen Video. Wenn ihr euch fragt, welche Karten benötige ich und welche Kriegsmaschinen benötige ich, wenn ich die Violet Mines oder andere Truppen mit Kavallerie spiele, was ist das beste Setup für gemischte Truppen? Ja, wenn ich zum Beispiel die Violet Mines mit Nahkämpfer und Scharfschützen spiele und Sultai, gibt es irgendwie ein Setup, was unabhängig davon ist, welchen Truppentyp ich habe und welchen Truppentyp mein Gegner hat. Diese drei Themen schauen wir uns an. Ich versuche mich wirklich kurz zu halten. Natürlich, meine Antworten, die muss ich auch begründen. Ich muss es auch belegen. Das mache ich so wie immer und stelle euch das grafisch dar. Und wenn ihr dazu Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Und wie gesagt, es ist immer nur ein Weg, den ich euch geben kann. Ob ihr es so spielen möchtet, ist euch überlassen. Wenn ihr Einwände habt, könnt ihr es gerne in die Kommentare schreiben. Und ich würde einfach mal vorschlagen, ja, wir legen einfach mal los. Na, okay, fangen wir an. Okay, fangen wir mit dem Setup an. Violet Mines Kavallerie gegen Violet Mines Nahkampf. Okay, ich würde hier folgende Karten spielen. Ja, der Governor ist vorne und bekommt die Karte Weakness Exploit. CTE Dwight ist in der Mitte und bekommt die Karte Burst of Fury. Und Negan ist hinten und bekommt die Karte Melee Crackdown. Warum Weakness Exploit auf dem Governor? Viele Spieler sagen sofort, die Karte funktioniert nur mit Nahkampf. Ja, das stimmt aber nur teilweise. Der Berserker-Effekt der Karte funktioniert tatsächlich nur für Nahkampf-Crews. Der erste Teil der Karte bleibt aber aktiv. Das bedeutet, exploitet auf bis zu 3 Gegner und blockiert bestimmte Schild- und Expose-Effekte. Ja, das ist sehr wichtig. Und genau deshalb ist die Karte auch für die Kavallerie interessant. Der Governor steht vorne, hält am längsten durch und profitiert sehr stark von zusätzlicher Gesundheit. Dwight bekommt die Karte Burst of Fury. Diese Karte ist direkt auf Kavallerie ausgelegt und verstärkt eure Kavallerie-Crews mit Berserker. Negan bekommt die Karte Melee Crackdown. Ihr kämpft gegen Nahkampf und er profitiert direkt vom zusätzlichen Schaden gegen Nahkampf-Crews. Als Kriegsmaschine würde ich hier die Judge Death wählen. Warum? Ja, ganz einfach. 100%ige Auslösechance. Alle 3 Crews erhalten mehr Schaden und gleichzeitig Schadensreduktion. Gerade gegen starke Nahkampfteams sorgt das für deutlich mehr Stabilität. Violet Mines Kavallerie gegen die Tyrannen Scharfschützen. Jetzt wird es schwieriger. Na? Pamela, der Governor oder Negan verursachen enormen Schaden. Deshalb würde ich hier folgende Karten empfehlen. Der Governor bekommt wieder die Karte Weakness Exploit. CTE Dwight bekommt die Karte Burst of Fury. Negan bekommt die Karte Sharpshooter Crackdown. Der Governor bleibt bei Weakness Exploit. Das stellt sich keine Frage. Das bleibt so. Vor allem gegen die Tyrannen können die Spezialeffekte der Karte sehr wertvoll sein. Dwight bleibt bei Burst of Fury. Die zusätzliche Verstärkung für Kavallerie passt perfekt zu seiner Unterstützerrolle. Negan erhält die Karte Sharpshooters Crackdown. Jetzt müsst ihr aufpassen. Da wir gegen Scharfschützen spielen, nutzen wir hier den zusätzlichen Schaden gegen diese Truppenart. Bei der Kriegsmaschine würde ich Judge Death bevorzugen. Alternativ kannst du aber auch Flames of Fear nutzen. Ne? Der Grund, wenn Flames of Fear die gegnerische Pamela oder den gegnerischen Negan trifft, dann müsst ihr im Battlelog gucken, wie das so aussieht, kann der Kampf sehr früh entschieden werden. Allerdings gibt es 2 Probleme. Erstens löst die Maschine nur mit 70% Wahrscheinlichkeit aus und zweitens wird das Ziel zufällig ausgewählt. Deshalb bevorzuge ich persönlich Judge Death, weil die Maschine deutlich stabiler arbeitet. Okay, Violet Mines Kavallerie gegen Violet Mines Kavallerie. Kommen wir zum Spiegelmatch. Hier spielen beide Seiten dieselben Helden und dieselbe Truppenart. Deshalb entscheidet häufig die Kartenverteilung. Meine Empfehlung, auch hier der Governor erhält die Karte Weakness Exploit. Dwight bekommt die Karte Burst of Fury. Negan bekommt die Karte Kavallerie Crackdown. Der Governor profitiert erneut von der zusätzlichen Gesundheit und den Exploit-Effekt. Dwight verstärkt mit Burst of Fury die eigene Kavallerie und Negan erhält Kavallerie Crackdown. Hier funktioniert der Bonus gegen die Kavallerie vollständig und sorgt für zusätzlichen Schaden gegen den Gegner. Die Kriegsmaschine würde ich theoretisch wieder Judge Death spielen. Danach folgen für mich das Kriegshorn oder die Killers Collection. Die Killers Collection kann enorm Schaden verursachen, aber sie arbeitet nur rein zufällig. Judge Death ist hier wieder besser am Start, weil sie einen zuverlässigen, 100%igen Wert hat. Was ich euch gebe, ist kein Garant für den Sieg. Kartenlevel, Heldenlevel, Ausrüstung, Kriegsmaschinenlevel,
das gegnerische Team, alles kann das Matchup verändern. Ne? Genau deshalb gibt es in The Walking Dead Survivors kein universelles Setup, was zu 100% einschlägt. Jetzt kommen wir zum Thema gemischte Truppen. Der Governor ist vorne und spielt mit Scharfschützen. Dwight ist in der Mitte und spielt mit Nahkämpfer und Negan ist hinten und spielt ebenfalls mit Scharfschützen. Dadurch funktionieren plötzlich Karten aus mehreren Kategorien gleichzeitig. Zum Beispiel gegen die Tyrannen, Scharfschützen. Vorne der Governor bekommt dann die Karte Sharpshooters Armor. Warum? Schild für die Scharfschützen und der Governor steht vorne und muss überleben. Dwight bekommt die Karte Weakness Exploit. Warum? Der Nahkampfbonus funktioniert hier tatsächlich. Dwight ist der einzige Nahkämpfer. Plus 12% Skillschaden für Nahkampfcrews und exploitet auf die Gegner. Negan ist hinten, er bekommt die Karte Sharpshooter Crackdown. Warum? Direkt der Bonus gegen Scharfschützen und Negan profitiert extrem von zusätzlichen Schaden. Kriegsmaschine würde ich hier Judge Death empfehlen, aber ihr könnt auch hier Flames of Fear spielen. Gegen die Violet Minds, Nahkämpfer, sieht das so aus. Der Governor, als Scharfschütze, bekommt die Karte Sharpshooters Armor. Sie schützt den Fronthelden. Dwight in der Mitte bekommt wieder die Karte Weakness Exploit. Hier wird die Karte sogar noch stärker, da der Nahkampfbonus greift und Violet Minds lebt von Skills. Negan ist hinten und bekommt die Karte Melee Crackdown. Direkt der Bonus gegen Nahkämpfer. Perfekt. Bei der Kriegsmaschine habe ich 3 zur Auswahl. Entweder Judge Death, Kriegshorn oder Killers Collection. Dadurch ist die gemischte Aufstellung oft stärker, als viele Spieler denken. Okay, du spielst jetzt diese gemischte Truppe. Dann gibt es ein Setup, was du universell nutzen kannst. Das wäre: Der Governor kriegt die Karte Sharpshooters Armor, 10% Gesundheit, Schild für Scharfschützen, weil der Governor spielt Scharfschützen. Und die Karte funktioniert gegen Nahkampf, Scharfschützen und Kavallerie. Der Governor bleibt länger am Leben. Dwight Weakness Exploit, weil Dwight ist ein Nahkämpfer, der Nahkampfbonus funktioniert. Exploited ist gegen alle Truppenarten nützlich, keine Antitruppenkarte, also kannst du sie universell einsetzen. Negan ist hinten, kriegt die Karte Kavallerie Crackdown. Jetzt werden einige sagen, warum Kavallerie Crackdown, wenn nicht jeder Gegner Kavallerie spielt, weil die Karte selbst ohne Kavallerie extrem stark ist. 10% Angriff, 100% Auslösechance, 100% Schaden auf 2 Ziele und sie wirkt in den ersten 4 Runden. Viele Profis oder viele Wale spielen die Karte genau deshalb universell. Bei der Kriegsmaschine würde ich die Judge Death nehmen. Warum? Ist doch klar. 100% Auslösechance. Alle 3 Crews profitieren. Gegen Nahkampf stark, gegen Scharfschützen stark, gegen Kavallerie stark. Und Flames of Fear kann stärker sein, wenn sie perfekt trifft. Judge Death ist aber deutlich konstanter. Wenn du ein Setup suchst, mit dem du 90% aller Gegner angreifen kannst, ohne dein eigenes Setup umzubauen, dann würde ich aktuell genau dieses spielen. So Leute, da sind wir wieder. Also wie gesagt, wenn ihr die Violent Minds mit Kavallerie spielt, habt ihr jetzt einen Weg, wie ihr die spielen könnt, mit euren Karten und den Kriegsmaschinen. Wenn ihr die Violent Minds gemischt spielt mit Nahkampf und Scharfschützen, habt ihr jetzt einen Weg, den ihr gehen könnt. Selbst wenn ihr ein gemischtes Team spielt, habt ihr jetzt auch Karten oder ein Setup, was ihr gegen jede Truppenart benutzen könnt. Also spielt dann keine Rolle. Natürlich muss das Setup gut aufgelevelt sein und der Gegner muss natürlich auch passen. Aber so musst du nicht immer hin und her switchen. Okay, wenn ihr zu der Thematik noch Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Ich hoffe, ich konnte euch helfen. Wenn ihr Videovorschläge habt, auch gerne ab in die Kommentare. Ansonsten wünsche ich euch viel Spaß beim Nachmachen und wir sehen uns im nächsten Video. Macht es erstmal gut. Bis dann. Euer Sultai. Kavallerie Crackdown ist ein Geheimtipp. Psch.